Guten Tag. Ich wollte heute zeigen, wie man ein 3D-Objekt in unsere Projekte importieren kann. Wir arbeiten in unserer Funktion Taste Objekte platzieren. Sie wissen, dass in unserem Programm Design Tool haben wir 7 Funktion-Taste hier oben. Die sind die wichtigste Taste unserer Software. Und wir arbeiten in der Funktion Taste Objekte platzieren. Durch diese Funktion Taste können wir 3D-Objekte, 3D-Elementen in unsere Projekte hinzufügen. Um ein Objekt zu importieren, müssen wir an diesen gelben Taste Modell hinzufügen klicken. Wir klicken an diese gelbe Taste und öffnen wir ein Menü mit 4 Optionen. Wir sehen jetzt in Detail die 4 Optionen. Die erste Option ist Laden von Tilelook. Wir klicken hier und öffnen wir die Datei von Tilelook, die offizielle Datei von Tilelook. Mit mehr als 37.000 Objekte, 3D-Objekte von unserer Firma, mehr als 450 internationalen Firmen von Keramik, Möbeln, Zubehörteile, Dusche, Badewanne und so weiter. Alle die Objekte, die in unserer Datei verfügbar sind und die wir direkt in unsere Projekte importieren können. Wir können unsere Objekte durch diese Filter hier am links wählen. Wir können einen Ersteller wählen. Alle die Ersteller, die Firma, mehr als 450 Firmen, die in unserer Datei zur Verfügung sind. Man kann in alphabetischer Reihenfolge die Firma finden und wählen. Oder können wir die Objekte per Kategorie wählen und filtern. Kategorien. Und wir haben hier alle die Kategorien, verschiedenen Kategorien. Und wir können durch die Kategorie unsere Objekte wählen. Beispiel, falls ich eine Badewanne brauche, dann klicke ich an Badewanne und kriege ich mehr als 1900 Objekte, Badewanne-Elemente, die ich direkt an mein Projekt importieren kann. Zum Beispiel, ich kann eine Badewanne wählen, diese hier zum Beispiel, und klicken an dieser gelben Taste herunterladen und dieses Objekt wird direkt hier am rechts hinzugefügt. Wir haben das Ikon importiert, falls ich mit der Fläche meiner Maus an der Ikon geht, dann kriege ich eine Vorschau der Elemente mit die Masse, die Marke und so weiter. Und ich kann das Objekt in mein Zimmer, in meinen Raum ziehen und dann kann ich diese Objekte in der korrekten Position legen. Um diese Funktion zu sehen, das heißt die Objekte in der Raum in der korrekten Position zu legen, lade ich Sie unsere besondere Tutorial in unserem YouTube-Kanal zu sehen. Okay, das ist die erste Option. Wir können ein Objekt von der Datei, unserer Tilelook offizielle Datei, importieren. Eine zweite Option ist Austeilung Projekten kopieren. Wir klicken hier und können wir unser Objekt von einem bestehenden öffentliches Projekt kopieren. Wir öffnen
die Datei von alle die öffentlichen Projekte, die in unserer Datei, in unserer Teilung-Datei zur Verfügung sind, mehr als 14.800 Projekte, komplette Projekte mit Objekte, Verkleidungen und so weiter, die sind alle zur Verfügung und falls ich an eine besondere Objekt, zum Beispiel falls ich an diese besondere Badewanne interessiert bin, dann ich klicke an diese gelbe Taste Objekte Anzeige, ich öffne diese Projekte mit die Rendering hier und am rechts die Liste aller die Objekte, die in der Projekt verwendet würden. So, ich kann das Objekt wählen, hier diese Badewanne, und direkt in meine neue Projekt herunterladen. Ich habe diese Objekte von einem bestehenden Projekt kopiert. Und jetzt ist hier zur Verfügung und ich kann sofort in meinen Raum ziehen. Ich zeige, wir stornieren diese Objekte und importieren wir diese neue Badewanne, die wir kopiert haben. Okay? Wir gehen weiter. Dritte Option, aus 3D Warehouse importieren. Das heißt, ich klicke hier und ich öffne das 3D Warehouse von Trimble SketchUp. SketchUp ist die größte Software, 3D-Software der Welt, mit einer Datei von Tausende und Tausende von 3D-Objekten, die zur Verfügung sind und die wir direkt in unsere Projekte importieren können. Hier haben wir die 3D Warehouse, einen Direktlink an den 3D Warehouse von Trimble SketchUp. Wir können unsere Objekte filtern, zum Beispiel wir können eine Stühle wählen. Ich schreibe auf Englisch, man kann auch auf Deutsch oder Französisch schreiben. Und wir können direkt diese Objekte in unsere Projekt importieren. Wir klicken an diese blaue Ikon Download und das wird direkt in unsere File, in unsere Projekte importiert. Okay? Das kann vielleicht einige Minuten dauern, aber das wird direkt in unsere Projekte importiert. Okay, wann das Ikon sichtbar ist, dann kann ich mein Objekt in meinen Raum ziehen und dann in der korrekten Position legen. Okay? Wie gesagt, haben wir hier die 3D Warehouse von SketchUp Trimble mit Tausende von 3D-Files, 3D-Elementen zur Verfügung, die wir direkt in unser Projekt importieren können. Eine vierte Option, die letzte Option, ist hinzufügen, importiere aus einer File. Durch diese Funktion kann ich eine Datei, die in meine Computer zur Verfügung ist. Das heißt, ist eine Datei, die ich produziert habe durch eine 3D-Software. Ist ein Objekt, die ich gezeichnet habe. Unsere Software, Design Tool, kann verschiedene Formate importieren, verschiedene Dateiformate importieren.
die meistens 3D-Datei importieren. Man kann eine SketchUp-File importieren oder eine 3ds, OBJ, DXF oder .dae-File. Die sind die wichtigste 3D-Software, 3D-Format und alle diese Formate, die können in unsere Projekte importiert werden. Ich zeige ein Beispiel. Ich habe eine kleine Desk, eine kleine Tische hier gezeichnet, ganz einfach. Ich habe das mit SketchUp gezeichnet und habe diese File in mein Computer gespeichert und jetzt kann ich diese File in mein Projekt importieren und verwenden. Wie gesagt, klickt man an diese vierte Option, hinzufügen, importiere aus einer File, dann wählen wir eine Datei, so wählen Sie Datei, wir klicken an diese Taste und das ist dieser File in eine SketchUp Extension, in eine SketchUp Form, diese File hier, okay, so ich wähle diese File und klicke diese Taste auswählen. Ich habe diese File, das heißt diese SketchUp-File, SketchUp-Element gewählt und jetzt kann ich das in mein Projekt importieren. Import. Ich kriege eine Vorschau von der Tische, von meinen Elementen. Ich kann auch mich in der Vorschau durch den Maus bewegen. Sehen Sie? Dann ich kann Nächste klicken. Ich kann die Äxte von meinem Objekt ändern. Zum Beispiel, falls ich diese Schubkasten am rechts statt am links kriegen will oder der Objekt umdrehen will, dann kann ich die Äxte ändern, wenn nötig. Ansonsten kann ich Nächste klicken. Hier können wir die Masse ändern. Die sind die Masse in Zentimeter von meiner Tische, 140 cm breit, 75,5 cm hoch und 80 cm tief. Ich kann diese Masse ändern, nur ich muss diese Nummer ändern und die Masse wird automatisch geändert. Ansonsten klicke ich Nächste und dann am letzten klicke ich Nächste und den Software produziert eine Schnellrendering von dieser Datei. Diese Rendering wird das Ikon sein meiner 3D-Elemente und das wird in mein Projekt direkt importiert. Das kann ein paar Minuten dauern, sehen Sie, das ist ganz schnell auf jeden Fall, sehen Sie. Und wenn die Rendering komplett ist, wird das Objekt automatisch an der Projekt hinzugefügt. Warten wir ein paar Sekunden, um die Rendering komplett zu machen. Ist auf jeden Fall sehr schnell, sehen Sie. Okay. Sobald wie der Rendering komplett ist, dann kriegen wir automatisch diese Datei und wird diese Datei importiert und an unser Projekt hinzugefügt. Okay, komplett. Wir schließen.
Und sehen Sie, haben wir unsere File fertig und können wir das in unseren Raum importieren. Okay, wir stornieren diese Badewanne und wir ziehen unsere Tische und können wir das in unsere Raum, in unsere Zimmer legen. Okay, wir haben die 4 Optionen gesehen, um ein 3D-Objekt an unsere Projekte hinzufügen. Es ist alles momentan. Ich hoffe, dass es nützlich war. Bis bald.